Kamera läuft. Sali zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen. Hey du, Was ist? Du kennst ja den Mark Galaxy, der immer so zwei Perspektiven in seinen Videos einbaut und so. Nur mal kurz sagen, richtiger Lauch, der Typ. That's a fact. That is a fact. Ja, das ist mir schon klar, du Spaß. Nein, auf jeden Fall herzlich willkommen zu einem neuen Video. Das ist wieder mal richtig, richtig, richtig spontan entstanden, weil nein, ich bin vorhin dann auf meinem Bett gelegen und dachte, Alter, was will ich machen? Kann ich nicht machen. Mach ich einfach mal ein Video. Also fangen wir mal an mit einer weniger lustigeren Geschichte oder keine Ahnung was. Die, die mir auf Instagram folgen, da die Tatoren, die wissen es. Die wissen, dass ich regelmäßig auf Liestl ins Endkeul gehe. Das Endkeul ist eine Halle, wo es ein Trampolin hat, wo es einen Boden hat, der ein bisschen fädet und so eine Grube, wo man reingumpen kann, wo man jeglichen Scheiß machen kann. Also auf jeden Fall ist das eine Halle für Leute, die gut können turnen, für Leute, die Parkour machen, und für Leute, die auch zum Spass angehen. Ich bin so einer, der zum Spass angeht und auch ein bisschen Parkour will machen. Auf jeden Fall bin ich ein richtiger Anfänger. Und ihr wisst jetzt, es hätte müssen passieren. Sieht man es? Man sieht's. Also ich bin vor 4 Tagen am Donnerstag im NKL gesehen, habe mich eingewärmt und dann habe ich irgendeinen Frontflip machen. Ein Frontflip, Digga. Auf jeden Fall habe ich den Frontflip gemacht und habe in der Luft irgendwie Kontrolle verloren und bin ich gelandet. Auf jeden Fall bin ich dann so gelandet, dass mir schön das Knie verdreht hat und ich mir jetzt das Innenband wahrscheinlich angerissen habe. Ich weiß es noch nicht genau. Die Aktion hat eigentlich gerade von Mark Galaxy können kommen, weil die so behindert ist. Ja. Ja, das ist mir schon klar, du Spaß. Nein, ganz ehrlich, komme mir gerade vor wie der Mark Galaxy, der da vor seiner Kamera steht und wieder mal sagt, oh, ich bin wieder zugeladen, wieder das Video auf. Und dann kommt wieder so ein Typ von dir. Digga, was ist? Weißt du was? Hab deine Schnurren, Alter. Hab deine Schnurren, Alter, ganz ehrlich. Das ist mal die eine Geschichte. Dann hat mich so ein Dude, muss man kurz schauen, das ist der einfach Sayan gewesen, der hat mich nominiert für so eine Challenge. Ich weiß nicht mal, ob es eine richtige Challenge ist, auf jeden Fall muss man einfach seine Talente zeigen. Und ich denke, das mache ich mal heute, weil ich habe wirklich außerordentlich gute Talente, ihr glaubt es nicht. Fangen wir an mit dem ersten Talent, das ist Schlafen. Ich glaube, das Talent hat so eigentlich jeder. Messi Adi, genau da machen wir weiter mit dem nächsten Talent und das ist Jonglieren. Ich kann jonglieren. Oh yeah! Shit. Genau, Jonglieren ist mein zweites Talent. Messi nochmal. Und jetzt kommen wir wirklich zu einem extrem schwierigen Talent. Also sitzt ihr erstmal daheim an, dann kennt ihr sicher den hier. Hm? Macht man mit der Hand so. Dann macht ihr eine Hand so, dass man so kann durchgehen kann. Und dann wechselt ihr das einfach immer ab. And they're like, wow, how did you do that? Ein Sautalent, ich weiss. Okay, merci. Und das nächste Talent ist wirklich das Talent, da muss ich sagen, da braucht es Talent. Ich sammle Arizona-Flaschen, Fingerskateboards, Flaschen mit Leuten mit einem gewissen Alter, Autogrammkarten und als letztes sammle ich noch Abonnenten. Anscheinend nicht wirklich gut, he? Das sind so etwa meine Talente. Hab deine Schnurren, Alter. Die Schnurren, Alter, ganz ehrlich. Ein Talent habe ich ja ganz vergessen und zwar das Band anreissen. Also einfach Sayan, ich hoffe, du bist zufrieden. Ich habe die Challenge, glaub, nicht ganz so umgesetzt, wie es hätte sollen sein. Ich glaube, es ist im Gesamten so darum gegangen, dass man aus seinen Talenten das Beste machen und nicht an den Talenten zweifeln. Meine Talente sind neben dem Verreden in den Videos. Nein, ihr wisst das im Fall gar nicht. Wenn ich so ein Video aufnehme, manche Teile sage ich einfach 15 Mal, weil ich mir die ganze Zeit verspreche und so. Das ist ein Talent von mir. Und sonst kann ich eben noch ein bisschen dumm reden, ein bisschen Videos schneiden, ein bisschen designen und so. Aber ja, das Ding ist halt einfach, ich möchte zu euch einen Kopf damit. Und jetzt noch das letzte Thema und das ist Videos. Ein paar Leute haben mich darauf angesprochen, ja, in den Videos sind immer nur Saltos, ja, bring mehr Salto-Videos, Salto-Videos, Trampolin-Videos, keine Ahnung. Auf jeden Fall muss ich sagen, finde ich Flip-Videos eigentlich relativ geil. Es sind eigentlich nur die letzten zwei Videos Flip-Videos gesehen, vorher ist halt immer ein bisschen etwas drin vorgekommen. Ich finde Flips relativ geil und auch relativ viel von euch finden die Flip-Videos nice. Aber wie seht ihr, da oben ist, glaube ich, eine Abstimmung, oder da, irgendwo da oben ist eine Abstimmung. Ich habe dort mal eine Frage angeschrieben, was mehr Kopfteile. Ich habe mal eine Frage angeschrieben, was soll kommen, mehr Flips, mehr Vlogs oder einfach Redevideos wie das, wo jetzt wirklich übel spontan ist. Auf jeden Fall für die, die Flip-Videos hassen, in den nächsten 3 Wochen kommt sicher kein Videos mit Saltos. Dafür, oh, da könnt ihr euch freuen. Das ist eigentlich auch so ein Official Announcement. Ich arbeite vom 9. bis am 13. bei SRF im 10 vor 10 und mache den Beitrag, der am 13. Oktober ausgestrahlt wird. Am besten folgt ihr mir hier auf Instagram. What the fuck? Weil ihr seht immer so behind the scenes und ich sage euch, wenn dann die Sendung ausgestrahlt wird. Ich habe wieder mal viel zu viel gelabert. Dann würde ich sagen, ich sehe euch beim nächsten Video. Ja. Peace.